kann man nur sparen, wenn man also den Verbrauch senkt. Und das versuchen wir zu tun, indem wir einfach die Heizungstemperatur reduzieren, dass wir jetzt also auf 20 oder vielleicht sogar 19 Grad runtergehen in der Einstellung, dass wir auch das warme Wasser reduziert haben, die Temperatur auf 45 Grad. Ja, da denken wir, dass wir dadurch letztendlich doch einiges an Geld sparen und zusätzlich durch den Ofen. Natürlich, den Ofen, da werden wir dann also abends dann, die Heizung vielleicht sogar ganz ausmachen. Wir werden es sehen, wir müssen es ausprobieren. Unser Sohn und auch seine Frau, die haben ein kleines Wäldchen und die haben uns dann angeboten, dass wir Holz von ihnen bekommen können und dafür brauchen wir nichts bezahlen. Aber wir werden uns jetzt nicht deshalb sehr groß einschränken, außer diesen Maßnahmen, die wir genannt haben. Aber der Konsum wird eigentlich so ähnlich bleiben. Außer wir haben uns entschieden, in diesem Winter 3 Wochen nach Thailand zu fliegen und damit hier die Wohnung komplett einfach ohne Heizung bzw. nur minimal heizen. Und 3 Wochen sparen wir in Thailand.